Wusstest du, dass ein Mann ein Flugzeug mit einem Kochtopf voller Lehm entführte? 1976 täuschte der kroatische Nationalist Zvonko Bušić alle vor. Sein Kochtopf sei eine Bombe. Er entführte TVA Flug 355 und verhandelte 32 Stunden lang. Seine Forderung? Politische Manifeste sollten veröffentlicht werden. Der Gentleman-Entführer ergab sich friedlich in Paris. Obwohl er niemals jemanden verletzen wollte, wurde er wegen Terrorismus zu 32 Jahren Haft verurteilt. Eine falsche Bombe kostete ihm 3 Jahrzehnte seines Lebens.